Der Kampf der Tiere Erstes Kapitel Das verlorene Paradies Die Gegend um Tannenheim war ein schönes Fleckchen Erde. Bäche schlängelten sich talwärts durch von Blumen übersäten Wiesen. Adler, trunken vor Freiheit, kreisten im grenzenlosen Himmel. Lerchen zwitscherten, Kühe weideten mit ihren Kälbern auf der Wiese, Schafe und Ziegen tummelten sich auf grasbewachsenen Hügeln, Hühner scharrten um die Bauernhöfe, Enten und Gänse teilten sich Teiche. Die Seen waren fischreich, Wild bewohnte die Wälder und zahlreiche Hecken boten Nagetieren, Insekten und Vögeln Unterschlupf. Kristallklares Wasser floß in die Brunnen Und die fruchtbare Erde warf Getreide und Gemüse ab. Der Gott der Erde, Mit einer purpurnen Tunika gekleidet, Ritt feurige Pferde. Er beherrschte das Feuer und die Tiere, Vom königlichen Tiger bis zum Wüstenschakal. Seine persönliche Garde bestand aus Hunden und Wölfen, Angeführt von Isegrim, einem Riesenwolf. Der Gott der Luft war von himmelblauen Tüchern umhüllt. Er zündete die Himmelskörper, die Milchstraße, die Regenbogen. Er blies sanfte Winde aus oder spuckte, wenn er zornig war, Zyklonen heraus. Er war geschützt von königlichen Adlern, welche von Erzkralle kommandiert wurden. Der Gott des Meeres kleidete sich in Türkis. Sein Königreich, sich in der Tiefe des Unterwassers ausbreitend, Umfasste das ganze Wasserleben vom Wal bis zum Seepferd, Verband das Kap der guten Hoffnung mit Alaska. Er verfügte über die Gezeiten. Seine Armee bestand aus furchterregenden Haien, Deren Leiter Brechhals hieß. Die Götter trafen sich an einem Ort, Wo Meer, Erde und Himmel sich vereinigten. Dort spielten und philosophierten sie, Tauschten Beobachtungen aus und vor allem